Ari, ari. Außer mit die Tipp. Heit koch ich. Heit gibt's Nudeln. Sag einmal, was soll der Spann eigentlich? Kann mir einer bitte erklären, warum das Weiberfasching heißt, ha? Über den Weiberfasching noch nicht einmal irgendwo, irgendwie wo ein Weibsbild abgekriegt. Ist ja nicht einmal eine zum Sehen. So, die Burschen, vier frische Halbe, gell? Hallo. So, da. Genau, das für die Tante, gell? Halt, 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 halt. Kannst mir du bitte erklären, warum das Weiberfasching heißt? Wenn weit und breit kein Weiberlein in Sicht ist. Was weiß ich? Probier's halt einmal mit Unsinniger Donnerstag. Warum? Unsinnige. Aa genug zum Singen. Hey, bitte? Meint die uns, oder was? Das ist eine Unverschämtheit. Eine unsinnige Unverschämtheit. Du, sag einmal, stört dich der lange Schwanz überhaupt nicht? Nein, aber das scheiß Kostüm regt mich langsam auf. Weißt du, warum wir heit wieder keine abgekriegt haben? Weil se alle deppert sind? Na, weil wir verkleidet schöner ausschauen als jedes Weiberleid bei uns im Dorf. Meinst? Ja, ich hätt heit mit zwei Typen heimgehen können. Siehst das? Und jetzt tust endlich deine Hand von meinem Arsch. Was? Ach so. So, Schluss für heute. Jetzt reicht's euch. Ganz, ganz ruhig. Runter vom Gas. Wahnsinn. Halbe 5 war schon Schluss, das kann ja wohl nicht sein. Schau, das letzte Einhorn. Soll man das futtern? Ja. Geht's dir mit der Bretzendorfer Vroni mehr? Hab ich auch gehört. Ja, sicherlich. Ja, ich mein, Von wegen maskiert. Is Grattler. Legst halt nochmal schnell heim und ziehst dich um. Wahnsinnig witzig. Arschlöcher. Servus! Geht's da zu dem Faschingsball? Nein, wir drehen euch den Löwen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.